Jetzt bin ich live. Also, Nein, merci bitte nicht. Vielmal für 100 Abonnenten. Ich kann man dabei sein. Hä? Was heißt, komme ich nicht raus? Bin ich schon lange live? Mal raten, wer das war. Hat er jetzt gerade? Ich bin vielleicht schon hure lang live und das ist schon alles im Live. Nein, ich bin erst jetzt live. Also, danke vielmals für 100 Abonnenten. Ich habe mega Freude daran, dass ich jetzt diesem Kanal so viel Zeit und alles und 100 Abonnenten habe. Das ist ein Meilenstein, wo ich würde sagen, dass mit Vize sind wir das hure gefeiert und jetzt feiern wir das hier auch. Und jetzt haben wir random eigentlich so ein bisschen abgestimmt, also ich habe einfach gesagt, ja, was machen wir zu diesen 100 Abonnenten? Jetzt haben wir gesagt, ja, sie wollen mich schminken, sie wollen mir irgendwelche Sachen ins Gesicht leeren, ich habe keine Ahnung. Merci vielmal, Sili, danke vielmal. Und am besten kann ich, so, soll ich in die Badwanne oder was? Ich soll in die Badwanne gehen liegen und ja, jetzt wird sämtliche Sachen in mein Gesicht leeren. Ich hoffe, der Livestream wird nicht zu lang. Geh jetzt in die Badwanne, du darfst nicht gespoilert werden. Okay, ich darf nicht gespoilert werden. Ja. Aber macht ein bisschen vorwärts. Okay. Ja. Nein, ich habe wirklich Freude. Vor allem, dass wir so einen Community-Zusammenhalt haben, dass ich immer können viele Kommentare haben, dass wir immer noch ein paar auf Instagram schreiben, wenn wir irgendwie Beine müssen enthaaren oder so. Hey, es ist wirklich cool. Ja, jetzt wird gerade mein Badzimmer geleakt. Das ist natürlich sehr spannend, die Wand da. Also. Wir müssen das Messer haben. Nein, wir brauchen kein Messer. Ist Willst du das T-Shirt abziehen? Nein. Ich würde es abziehen. Nein, das ist doch gleich. Ich würde es echt abziehen. Schon. Ja, dann schießen wir es halt vor. Das ist Also, nicht darf so ich schnell? Wichtiges. Darf ich schnell? Ja. Wunderschönen guten Tag, ich bin der Siru, ich bin heute live Sebus im 100 Abonnenten-Special. Dann haben wir da noch andere Leute und wir fangen heute an mit einem saftigen Morgen direkt in Sebus im Gesicht. Oh mein Gott, oh mein Gott. Oh mein Wer ist alles noch dabei? Also ich bin dabei, der Krigi von den Fizers, hier, Krigi Grüß miteinander. Und Joanna. Hallo. Sebu, du darfst das Handy wieder haben. Und wir fangen jetzt an mit einem saftigen Morgen auf Sebus im Gesicht. Muss ich es jetzt immer so haben? Jeder weiss, zu einem guten Morgen gehört Oh nein. Letta! Letta! Zum Sehen Glück wir habe ich das? ein bisschen Hunger. Product Placement. Ah, nicht ins Auge, Ben! Oh! Oh shit. Fuck! Nicht die Ernst! Einfach nicht fest ins Auge, müssen wir gleich auswaschen. Oh geil. Und Joanna, du Also der darfst Brotaufstrich ist schon mal da. Brotaufstrich bringen. Nutella. Fein. Ist das gut? Ja. Wir haben jetzt eine Auswahlmöglichkeit. Ja, Und zwar gibt's Nutella und Honig. Joanna, du darfst drauf tun. Okay. Du darfst auf unser Brötchen Nutella und Honig streichen. Wieso ist hier mein Tüchli? Ja, das ist irgendwie mal vorgekommen hier. Ah, nicht ins Auge. Einfach überall her, nicht ins Auge. Was denn? Das geht uns nicht über den Kopf geschissen. Ah, das ist Nutella, eindeutig. Oh, fuck, nein. Ah, mein Auge. Mein Arsch ist der da. Komm. Nein, ich will es nicht im Auge, das ist mühsam. Das ist, glaub Hast du mir ein bisschen WC-Papier für das Auge zu Ich putzen? WC-Papier. Danke vielmals. Schau da hier Oh, noch. Jesus Christus. Darf ich da heute her? Natürlich nehmen wir auch noch ein bisschen Honig. Oh, Jesus. Ja, es ist gut. Nutella ist, glaube ich, genug. Musst du das nächste geben? Ein feines Morgen, würde ich da sagen. Aber das Morgen Oh, der Silja ist ja hat, nicht das Einzige, was es auch noch Was gibt, ist alles noch dabei? Oh, shit! Ist das noch gut? Schmeckt das noch gut? Ja, das muss gut schmecken. Das muss man immer machen. Genau, Nicht zum Mittag nehmen wir zusammen ein Müsli. Oh, das ist abgelaufen. Ist das schlimm? Du, Egal. wir schütten das über dein Gesicht. Ja, Ja. okay. Aber nicht Eins, zwei. schön hier so drüber. Schick's. Genau, schützt voll drüber. Ein Voll Gas, komm. bisschen überall, ein bisschen vorne durch. Ah, das sehe ich nicht mehr! Seine Augen sind weg! Die Augen zu. Ja, wir sind zu. Was ist denn das? Sirup. Ein bisschen Sirup zum Dessert. Und zum Schluss noch eine saftige Portion. Ja. Alles Gute zu 100 Abonnenten! Was für Spaß. Merci vielmals, der geile Siechen. Bin ich so noch drauf? Boah. Oh, Scheiße. Wie viele Leute schauen zu? 3. Das hat rendiert. Das hat verdammt rendiert. Ja, ich kann es auch aufladen. Ja klar, hey, sie hat das eigentlich Ah, schon. ficken! Oh oh. Das hast du aber jetzt nicht Oh, gesagt. nein, ich habe Wittler gesagt. Sebu oben ohne im Internet. Woo! Ich sehe einfach gar nichts mehr. Ich Das glaube, ist, abgelaufenes Joghurt im Auge ist nicht so gesund. Das ist verdammt gesund. Ah, kann es mal jemand beenden da? Siehst du aus, wie ich meine Vogel geschissen habe? Es ist so. Das ist doch An dieser Stelle würde ich sagen, Ja, danke vielmals. Herzlichen Dank für. Kann ich jetzt wir beenden das Video. Danke für 100 Abonnenten. Sebastian. Ja. Und hat mich gefreut, seid ihr heute alle dabei gewesen. Wo beendet man da? Aber mach's Aufs besser, Kreuz kannst du nicht. aufladen. Möchtest du den Stream wirklich beenden? Okay. Ja, ja. Tschüss.